Die mit einem Nigga verheiratet ist, ein Nigga der schwarz ist, beautiful color, but this nigga is a purple nigga, this nigga is a blue nigga und geht ins Internet und beschimpft andere schwarze Frauen als Gorilla-Kind? Dark Lord, hold up! Erstmal, warum bist du mit einem Nigga verheiratet, wenn du ins Internet reingehst und andere schwarze Frauen als Gorilla-Kind bezeichnest? Das verstehe ich überhaupt nicht. Und das Schärfste ist, du denkst, wir wissen nicht, ha? Bist du nicht auch mit Deso zusammen gewesen? Bist du nicht die Ex-Freundin von Deso, dawg? Von meinem früheren Homeboy? Jetzt müsst ihr mir mal eins erklären. Mr. Habibi, Mr. Habibi, ich küsse deine Augen. That shit ain't gonna work. Fuck all this ha-ha-ha-shit, alright? I don't appreciate that shit, alright? Deine Frau ist kein Rapper. Ich kann sie jetzt nicht auf Rap-Ebene und so angreifen, but dawg, you need to get your bitch in check, Nigga. Manuel, ich hab dich immer in Ruhe gelassen. Alle meine Videos, die ich gemacht habe, ich habe immer mit Respekt mit dir geredet. Ich hab dir sogar damals gesagt, mit this animal shit, mit diesen animus-Kackpisser, dann hab ich...